par des pertes fiscales énormes entre la communauté de communes et avec des répercussions sur la commune. Ça, c'est du concret, c'est du factuel. À côté de ça, il faut des réponses. Il faut maintenant trouver des compensations effectives pour redonner une vitalité à ce territoire qui, depuis 1977, vit de l'industrie nucléaire. Des chefs d'État, des représentants des fonds d'investissement et de banques rassemblés à Paris aujourd'hui. Un sommet finance-climat à l'initiative d'Emmanuel Macron pour prendre des engagements pour sortir des énergies fossiles et développer les énergies renouvelables. Plusieurs milliers de foyers toujours privés d'électricité ce matin à cause de la neige et du passage de la tempête Anna. Le Nord, le Pas-de-Calais, les Pays de la Loire sont les plus touchés. Attention, dans les Vosges, le col de la Schlourte est bloqué à cause de la neige ce matin. Il est poursuivi pour viol et agression sexuelle. Georges Tron, l'ancien secrétaire d'État à la fonction publique sous Nicolas Sarkozy, est jugé aux assises à partir d'aujourd'hui, accusé par 2 anciennes employées de sa mairie de l'Essonne. Chorale pour tous les enfants à la rentrée 2019. Une mesure annoncée par le ministre de l'Éducation et la ministre de la Culture hier. La chorale serait obligatoire en primaire, optionnelle au collège. Et il reste encore du travail pour convaincre certains collégiens de participer à une chorale, Maxime Noche. Ces collégiens, ils poussent volontiers la chansonnette pendant leur pause, mais c'est pas sûr que la chorale leur plairait. Ils sortent juste de cours de musique et franchement, il y en a certains qui sont traumatisés. On devait chanter et c'était catastrophique. C'était vraiment pas beau. Du coup, je préfère arrêter et oublier. Il fallait chanter en duo. Chaque fois, je chantais pas. Je faisais le poisson et c'était pas beau. Il y a d'autres élèves qui doutent que les profs seraient assez ouverts d'esprit. S'ils font un truc où chacun présente une chanson qu'ils ont fait eux-mêmes ou un truc en groupe, pourquoi pas. Mais quand c'est une chorale, c'est trop scolaire. C'est vous faites ce chant, telle et telle partie, telle et telle note, etc. C'est trop scolaire et c'est pas marrant, quoi. Bon, les profs sont prévenus, surtout que ce serait dommage de passer à côté de ça, d'après Christine Jamin de l'association de promotion du chant scolaire. C'est l'occasion pour un enfant qui peut-être a moins d'aisance qu'un autre ou quoi. Le fait de participer, lui, en tant qu'individu, à un projet qui derrière aboutit à quelque chose de beau, être applaudi tout simplement. C'est une forme très simple de dire bravo, ce que tu as fait est bien. Et donc c'est l'occasion d'être valorisé pour des enfants qui ne vivent pas ça tout le temps. Et le gouvernement espère que la moitié des collèges en France proposeront déjà cette option chorale dès la rentrée 2018. Le gouvernement qui veut débloquer 20 millions d'euros pour qu'il y ait une chorale dans chaque école. Nouvelle distinction pour le marché de Noël de Colmar. Il arrive à la 2e place sur le site European Best Destinations, juste après celui de Zagreb. Les internautes ont placé Strasbourg en 5e position. Alors que les prétendantes au titre de Miss France se préparent pour la finale samedi soir, plongée aujourd'hui dans un tout autre univers, celui des Miss Rondes. Une Alsacienne s'est lancée un défi, remporter le concours Miss Ronde Univernet 2018. Rencontre avec Audrey Kessouris sur l'appli France Bleu. Nadine, du côté du ciel, est-ce qu'on verra le soleil aujourd'hui? Allons bon, après la pluie aujourd'hui, qu'est-ce qu'on nous annonce? Des averses de neige, ma chère. Des éclaircies qui ne sont pas nombreuses, en revanche sous un ciel à dominante grise. Des averses sont possibles en journée sous forme de neige au-dessus de 500 mètres d'altitude. Temporairement, sous une forte averse, de la neige est possible jusqu'en plaine. 5 degrés annoncés pour les maximales, moins 2 autour de 1000 mètres d'altitude. Mercredi, gelée, neige, pluie et vent. La totale. Pour arriver. Pas demander, quoi. Il n'y a qu'à demander. L'hiver dans le temps, à partir de dimanche, des averses. Et surtout pour ce samedi-dimanche, on s'aventure sur un terrain bien hivernal, un temps qui est globalement froid et humide, avec des averses de la neige jusqu'à basse altitude. Ça ne nous empêche pas de mettre le nez dehors du côté de Dalunden, puisque c'est le choix de Pierre sur francebleuelsace.fr. Gute Morgen. Gute Morgen Nadine, wir stehen in der Weihnachtsperiode nin. Entrons ensemble en cette période magique avec les concerts de Noël proposés par les Rousserolles. Si je n'ai pas feuille, là c'est Chor. Ce n'est pas qu'un oiseau, c'est aussi une chorale en programme, des chants de Noël traditionnels, modernes et des chants de variété qui vous permettront d'ouvrir la route aux festivités de Noël. Les Rousserolles chantent Noël des Svorenan ce samedi 16 à 20h et dimanche 17 à 16h en l'église Saint-Laurent de Dalunden. Un 3e concert se tiendra d'ailleurs le samedi 6 janvier 2018, bien sûr, à 19h30 en l'église Saint-Louis de Fort-Louis. Schöner Tag. T'es Kaschmott. À bientôt. Bis bald. Miteinander Freude stellen ist noch schöner auf France Bleu Elsass. Und wir sind heute mit dem Jean-Paul Zimmermann und wir reden von Feilen, von Hasen, von Kindern, von viel so viele Stückchen, wie wir alle gehalten haben in unsere Bücherheft. Gell, guten Morgen. Guten Morgen, Pierre. Jonathan gesagt, guten Morgen, Pierre. Ja, ich bin so gewöhnt, gell? Ich bin der Jonathan gewöhnt jetzt, ja, Pierre. Und es ist klar, dass wir miteinander uns strafen. Also, lieber guten Morgen und in alle Zuhörer, guten Morgen. Ich bin in einem Veilverein von Havelse, gell?
Also es ist kein Vögelsverein, es ist der Kleintierzuchtverein. Achtung. Also es ist ein Unterschied zwischen der kleinen Tierzucht und der Vögelverein. Achtung, ja, du gibst verschiedene, ich will niemand beleidigen. Nein, das ist nicht so schlimm, das ist nicht schlimm. Also das ist unter dem Namen Aviculture französisch gemacht, gell? Da haben wir alles drin. Voilà, l'Aviculture, c'est eine Gruppe de Skenjelenzucht, Hähnerzucht, Entenzucht, Düvenzucht, Fasonen, was kleinfärmfähig ist, das Kleine. Ihr seid auch der Präsident vom Club vom Sable des Vosges. Was ist das? Ist ein Kenjel oder ein Haus? Ja, Kenjel und Hase. Es kommt darauf an, wie einer so wohnen. Also, jetzt sind die Leute, wie so ja Kenjel und andere so ja Hase. Ja, aber ist das Name schon oder nicht? Also ist selber, ja, nur. Ist, wie jedes Dorf hat einen anderen Ausdruck. Ja. Und wir sagen, ich bin ein echter Lömperter, natürlich. Wir haben Kenjel heimgeht. Also haben wir Kenjel. Voilà. Wir waren aber auf die Kenjel geblieben und wir waren auch noch vom Sable des Vosges in ein paar Minuten reden. Aber auch Ihre Freude sind willkommen. Ihr dürft uns natürlich anrufen am 0388 25 12 12 in unserer Expertstunde. Da sind wir und mehr Time. France Bleu Elsass. Sehnsucht, die in meinem Herzen
Helene Fischer auf francebleuelsass.fr. Sie ist 100% dabei, so wie ich auf France Bleu Elsass. Dann wir stellen in dem Jean-Paul Zimmermann, unserem Expert vom Frühen, über die Kenjele, über die Hasen, über die Hähnerei. Dann haben wir über dem Franz Böhr, über dem Facebook, so Frühe bekommen, gell? Der Francis von Ungerscheid hat uns geschrieben, ach, freut es, meine Hähner sind normale Hähner, sind keine grossen Ausstellungshähner. Die verlieren als Federn am Hals, unten und hinten. Der Nachbar sieht sie als durch den Draht biegen. Ist es gefährlich, wenn sie die Federn verlieren? Ist da etwas zu machen? Gibt es einen Draht wie Kiwi in den Hähnern dort? Das ist seine Freude. Was halten ihr davon, Jean-Paul? Ich bin nicht so spezialisiert auf die Hähner, auf die Wollei. Aber für so, der Spezialdraht gibt es, kennst du quasi, wo Gestacheldraht angetragen sind bei dem Gödemann. Alle Wein nicht. Hoffentlich nicht, das ist schon ein gefährlich. Und noch was ist vielleicht, die Hähner so groß oder Mineralien, wie unsere Wände im Boden sind. Ich weiss nicht, wie er so aufzieht, der Gödemann. Das hat er uns nicht gesagt. Voilà, da wieder seine Voliere hat oder seine Hähner rumlaufen, aber auch Höhen will er hauptsächlich biegen, wie man sagt, im Grossraum hüpfen, wenn es geht. Und so viel Wärme holen, aber das hier, die Federn ist normal, wenn sie verlieren. Wie sie durch den Drahtkäfig streifen sie, was normal ist. Also können sie nicht krank werden, wenn sie keine Federn am Hals mehr haben. Verkälten sie sich nicht. Contraire, ist schon so ein arrangierter Zister, wenn er sie mit tut, hat er weniger zu rufen. Das ist ja etwas. Das ist ja etwas. Also, das ist noch nicht gefährlich, keine Krankheit, das ist gut zu wissen. Was sollte man da für einen Boden haben für die Hähner? Also ich habe gesagt Gras, aber meistens nur ein paar Jahre gibt es kein Gras mehr, wenn Hähner da sind. Haben sie alles Nüsse gepickt oder ist noch mürrisch? Finden sie noch Reps da drinnen? Ja, das ist das kleine Problem, wenn er einen kleinen Platz hat, ist das Gras schneller weg. Die hucken nur den ganzen Tag nicht abbiegen, und so ist es Wärme und andererdings, die Insekten Mickeln und so Dings wie auf der Bodenhäschen sind und alles. Aber probieren, Dinge zu legen, wie man sagt, davon ist kein Body. Was ist das? Das ist so Plastikdinger, wie Löcher drin sind. Ja. Und das können wir dort auf das Gras legen und das Gras wächst noch an Rüss. Oh ja. Das haben wir auch auf manchen Ländern als, gell? Das voilà, ganz genau, drauf. Voilà. Und das kann ich viel, wie das haben, wie sie, sagen wir, 5 Quadratmeter gerade haben mit ihren Hähnern, mit dem Gras. Und als das Gras nicht direkt alles mit der Wurzel rausholen, haben sie die Kaibodi da, plastifiert. Und es ist wie Draht, nur ist es viel kleiner. Die Läschel und es ist aus Plastik so 2-3 cm dick. Hoppla. Und das können wir noch auf das Gras machen und das Gras wächst wieder schimmer und da können sie da rausbiegen. Das ist recht so. Oder das Beste wäre ja allweil, dass ich 2 Plätze hätte und noch eine in Jachère ein Jahr und noch das er wächst. Aber das ist nur logistisch schon kompliziert. Ja, das kann man abteilen, aber manchmal, wenn man das noch ganze Tisch abteilen, das kommt drauf an auf die Hähner, wie wir haben. Die fliehen auf der anderen Seite, wenn sie sagen, hey, da habe ich nichts mehr rauchs zu biegen, ich gehe auf der anderen Seite, da hätt's. Ja, aber ich habe doch gemeint, Hähner fliehen nicht. Es kommt drauf an, welche Rassen. Abo? Ja, es sind, wie man sagt, die Poule d'Alsace, wenn ihr sehen, wie sie drin sind, die kann nur auf den Baum fliegen, über Nacht, ja. Das ist ohne Probleme. Eine Poule d'Alsace, die fliegt etwas wunderschönes. Ja, ist noch wie eine Katze, kommt sie auch wieder runter? Oder? Sie fliegt wieder oben. Sie fliegt nicht wie viele, aber sie geht 3-4 Meter, geht sie auf den Baum. Das ist gut zu wissen. Da kann der Fuchs kommen. Also der Leute oben runter sagt, hey, Lager, komm rauf zu mir. Wir sind mit dem Jean-Paul Zimmermann, wir reden von Agrikultur, von unserer Levi, Fehlen, Hähner, Kenjele, Zister und auch noch von bestimmten Rassen. Haben ihr so Rassenheim? Machen ihr auch so Zister? Sind ihr immer Verein? Das kann ihr uns alles sagen. Und ihre Freude stellen sowieso am 0388 25 12 12 auf France Bleu Elsass. Da wären ihr geholfen. Miteinander und mit dem Pierre ist noch schöner auf France Bleu Elsass. Es ist die Weihnachtszeit und das verfallen wir nicht auf France Bleu Elsass. Sowieso mit der Neuigkeit von Julien Clerc. On attendait Noël. Avoir 5 ans au soleil, avoir le temps d'être éternel et croire au Père Noël qui descendra du ciel. Est-ce que tu te rappelles, la vie était belle
soleil, avoir les yeux pleins d'étincelles et lancer des appels en direction du ciel. Oui, je me rappelle, la vie était belle, on attendait Noël, on attendait Noël, Noël. On ne vit plus sous le même toit, on ne fait plus de petites croix, la vie passe, nous ne sommes plus des enfants, mais en installant l'étoile, c'est à nous que je pense, je retombe en enfance. Avoir 5 ans chaque Noël, retrouver l'enfance éternelle et croire au Père Noël pour un instant de ciel, redevenir ton frère, petit frère téméraire, en attendant Noël, en attendant Noël, Noël. Avoir 5 ans au soleil, avoir le temps d'être éternel et croire au Père Noël qui descendra du ciel, redevenir ton frère, petit frère téméraire, en attendant Noël, en attendant Noël, Noël. Eine Neuigkeit vom Julien Clerc für Weihnachten. On attendait Noël auf France Bleu Elsass.fr haben wir alle gehalten, so Weihnachtsmusik, gell? Und jede Woche kommt so eine Musik mehr drin in unserem Weihnachtsprogramm. Wir sind heute mit dem Jean-Paul Zimmermann, das ist in unserer Expertstunde. Und wir reden von den Kenjele, von den Hähner. Wir haben eine zweite Hähnerfreude, gell? Ich weiss, es ist nicht ihr neue beste Fach, aber ich kann uns schon ganz gut helfen. Ihr seid mehr der Kenjele-Spezialist, gell, Jean-Paul? Ganz genau, ja. Aber wir sind jetzt schon 40 Jahre in diesem Aviculture, noch kann man ein bisschen mitreden. Ja, natürlich. Und ich kenne uns immer noch anrufen am 0388 25 12 12, wenn ihr eine Freude habt. Es ist andere Hähnerfreude, also diesmal von der Sandra vom Dabo. Sie hat ihre Hähner in einem geschlossenen Hähnerstall. Sie sagt nicht, wie viel Quadratmeter, aber sie hat es ein bisschen geschont, weil der Kälte, sowieso am Dabo, es ist allweil kalt da oben. Und, aber am Schnabel ist es bei manchen Hähnern wie geschliffen jetzt. Und ist das, weil es auf dem Beton kehren lassen? Hätte auch etwas das damit zu tun, was es nicht erwähnt sind? Ja, das kommt jetzt darauf an, wie ich gesagt habe, auf dem Beton sind. Ich denke, die Goetfreude hat sie nicht direkt auf dem Beton, dann das ist auch nicht gut für die Fäßhone. Ja. Der Beton ist auch kalt. Oh, Nun nutzt es schon nichts für in Räumen so zu machen. Am besten hat noch Stroh. Das verfliegt nicht und es wärmt ein bisschen täner. Ja. Wie manche sagen, ja, Hobelspanen nicht machen, aber da wir noch Hobelspanen Speziali haben, wie nicht Stöwe sind, da schon um 2 Bronchite und so Dings, Stöbkrankheiten und ohne Röhr, wenn er Federn gehen, dann Täner wie wählen denen, gute Stöbe und alles. Aber das Hauptding, da war das Beste, ihr macht ein schöner Matla mit Stroh. Wie dick ungefähr müssen es sein? Eine schöne Schicht, ja. so 3 cm, das langt schon für sie. Dann tun sie noch dort rumwählen, automatisch. Aber das jetzt mit dem Schnabel kann nur sein, wie sie auf dem Beton als oben abdrucken mit dem Schnabel und auch Fuchs. Ja. Das Ding abschleifen, wie man sagt. Ja, können sie sich verletzen an einem schönen Tag, wenn sie es weiterst machen? Nein, verletzen tun sie sich nicht.
Es ist so wie Knorren allerweil, so eine Schnorre. Ja, oui, no, es ist nicht Knorren, es ist, wie sagt man, Horn. Ja. Es ist ein bisschen Horn da, nicht so hart, aber es ist nichts Krankheit oder wie wenn was. Aber am besten, lebe ich frei, tun wir ein Pajas machen mit Stroh, wie man sagt, wahrscheinlich Bodening machen mit Stroh. Ja, aber fürs zum Meisten, du musst doch alles wegmachen, also. Ja, wenn aber der was Hähner schon normal ist, mischt. ja, voilà. Ja. Aber normal sind Höhen ist wie Kinder, sind wir alle immer an unserem Starken schlafen. Ja. Du Trinken ist immer, das Voll. ist der Hauptding, wie tragisch. Du ist, und auch im Stall drin ist rohr als nach Tragfinger, Hähnertragen im Ding, aber es muss doch geputzt sein. Ja, Und hauptsächlich, wenn er sie jetzt wenn die denen haben, desinfektieren mit ein Produkt, wie gar nicht dir ist, das ist schon Wasser. Chaval geht, da ist kein Schon Problem. Wasser ist meine ganze Kinder in der Stall, wenn ich mischt, waren meine Kinder in der Stall schon die lüert im Wasser. Und für ihre Kinder, du sind sie alle in so Betostall, du Ja, hast auch voilà, Stroh. es ist Betostall auf dem Stroh, wie Reifel, wie heute drin ist. Wie Ding und nachher, wenn ich sie mische, dann hole ich die Kinder raus und alles raus und dann mache ich den ganzen Mist raus und nachher kommt mit Schawellenwasser, wird uns gespritzt und 5 Minuten drauf machen wir die Kinder mit der Stroh rein und dann macht das Kinder rein. Hoppla, das ist auch gut gemacht und gut geputzt. Einmal in der Woche lang das, oder müssen wir das mehrmals machen? Ja, normal ist das Kinderstall mischen ist alle 14 Tage und der Hähnerstall waren noch 10 gehabt. Ja, das kommt darauf an, wie viele Hähner Ja, voilà, es kommt darauf an, wie viele Hähner und hauptsächlich enger am Stacken ist Ja. der Höhepunkt, Ja, wie ja. da geputzt muss werden. Dann Gut. der Hähnertrag ist auch ein aggressiver. Es ist Acid. Mist, Acid, ja. Also Stroh an der Leie, das ist eine gute Lesung. Aber es habe ich auch nicht gewusst, dass der Beton nicht gut ist für die Füße von den Hähner, dass sie ein bisschen verkältet können. Ja. Die Drüse vom Boden, das ist ja auch kalt eigentlich. Also, was wollen wir machen? Besser drinnen schonen? Oder Drüseln? Nicht unbedingt. Wie gesagt, die meisten Hähner die haben so Balloli in voliere zynische, wie Grund ist und alles, wie Tochtriver ist, als Juke Lähme ist. Ja. Da, wenn er Möhre ist es noch gefährlicher. Ja, also. Da bekommen sie ein kalte Pied und Jesus, machen ja alle Krankheiten. Aber der Hauptpunkt, der beste Punkt ist, kleiner als nach groß gehen machen. Voilà. Und der Kalboti, wie ich schon gesagt habe. Gut, also das ist der Rotschlag vom Tag vom Jean-Paul Zimmermann. Merci heute auf francebleuelsass.fr und reden von den Hähner. Aber in ein paar Minuten reden wir auch noch von den Kindern. Dann eine ganz bestimmte Rasse wird bald ausgestellt und wir reden davon auf francebleuelsass.fr. Gleich noch das. Miteinander und mit dem Pierre ist noch schöner auf France Bleu Elsass. Das Leben ist voll Risiko, darum schätzen wir's ja sowieso. Schäugle, tanzen, machen mit. Backadam sind wir da hit. Nehmen eure Mies in den Arm und zeigen mit eurer Charme. Pass auf, ihr Gürtel nicht, das geht jetzt ein Hit. Achtung! Wir sind jung, wir sind schön, aber haben ja keine Lehn. Wir sind jung, wir sind noch flott, sind manchmal auch noch bankrott. Mir ist wurscht und egal, amüsier mich kolossal. Ob du jung oder ganz alt, wir machen, was uns da gefällt. Achtung, alles auf der Bank, jetzt geht's los. Los, Schuhe ist da, ganz famos. Ist das Apfel oder Stimmung? Das bringt ja richtigen Schwung. Lipferdarm jetzt im Tee und schreien alle noch mehr. Holger immer so einen Schritt, machen alle mit. Achtung, sind Christen! Wir sind jung, wir sind schön, aber haben ja kleine Lehn. Wir sind jung, wir sind noch flott, sind manchmal auch noch bankrott. Mir ist wurscht und egal, amüsier mich kolossal. Ob du jung oder ganz alt, wir machen, was uns da gefällt. Alles aufstehen, jetzt geht's los! Wir sind jung,
mal, es ist Zeit der lieben Leute, das ist jetzt mein letzter Hit. Achtung, es geht wieder zum letzten Mal los. Der Gerard Baum, merci Jung, merci Schien. Jetzt müssen wir uns auch sagen, wenn wir nicht mal, das ist Wucht. Der Jean-Paul Zimmermann ist bei uns, es ist der Präsident vom Club des Sablés des Vosges. Wir müssen uns vielleicht erklären, was ein Sablé des Vosges ist. Ja, das Sablé des Vosges ist ganz einfach. Es gibt nichts Einfaches. Es ist ein Kindle, wie für uns ist. Ja. Das heißt, für unserem Elsasserland. C'est-à-dire von Boch. Ja. Das ist der Monsieur Fritsch, wie Schullehrer geworden ist, à l'époque. Und Präsident, Fondateur von der Aviculture von Boch. Und der Mann ist auch gegangen, für seine Plaisir in einem Prio von der Schule. Nicht ein bisschen, in einem Schulprio. Hat er 3 Rosen kennengelernt, 3 verschiedene Rosen kennengelernt. C'est-à-dire der Sibylline Brun, der Chamois Thuringe und der Angora. Gekritzt miteinander und dann ist ein Ros definiert worden. Ist etwas rausgekommen und das hat er noch ein bisschen weiter gemacht. Und noch haben sie gesagt, die Kollegen von Horisch, wir können den Standort schreiben, 14 Sachen, wie als Aspect General, Courure, die Farbe, alles drin müssen haben und alles. Hab nicht einmal den Standort geschrieben. Jetzt, wie heißen wir das Kindle? Das ist ein bisschen der Kopf verbrochen, denke ich. Dann hat einer gesagt, Horisch, wir sind hier in der Rue des Vosges. Aha. Haben sie schon den Vosges noch gehabt? Ja. Ich hol die Vosges, ja, wir kennen von Geisennamen Vosges. Und jetzt haben sie gesagt, Horisch, lass mal an den Haus. Der hat Farbe vom Sond. Sondfarbe. Dann haben sie einen Sablé des Vosges genannt. Also. Und jetzt viele Leute meinen, das ist ein Kindle, wie in der Vogesen gegründet ist worden. Das ist ja. Malgré que ja. Es ist Epoche gegründet worden. Also das müssen wir unterschreiben, es ist ein Elsasser, das ist wichtig. Und der Elsasser noch dazu, geil. Ich bin noch mehr fanatisch dazu. Parce que ja, sie im Oberland, wie Kindle-Rasse gegründet worden, allerdings, aber der Sablé des Vosges ist ein richtiger Elsasserhaus. Und wir haben Leute, die haben nur, es gibt den Zester in Gunstedt, der Pierre Sorg, für nicht zu nehmen, Salut Pierre, wenn du siehst, oder Eps, der hat nur Elsasser Vieh, Elsasser Gänse, Elsasser Hähner, Sablé des Vosges, hat nur Elsasser oder französische Rosen. Also es ist eine Aufbewahrung von unseren lokalen Rassen, wie wir hier finden können. Und Jean-Paul, da gibt es eine Ausstellung oder noch sogar so einen Wettbewerb bei Gravenstadenball, gell? Ja, am 20. und 21. Januar 2018 haben wir unser Championnat de France von den Sablé des Vosges. Wie wieder mal stattfindet, der Verein hat schon eine Weile nicht mehr existiert und ist wieder auferstanden, wie man sagt, haben wir noch auferstanden wieder. Da ist mein Kollege Ralf Schmidt. Also merci nochmal, Ralf, für deine Arbeit, die du gemacht hast, parce que à l'époque, er ist originär von Kochschwiller daheim. Dann ist er immer in dem Perso gewesen von dieser Rasse. Und haben wir auf Facebook, haben wir auf dem Internet, haben wir eine Seite, Sablé des Vosges. Und dann haben wir den Championnat de France wieder organisiert in Ilkirch im Rahmen von der Ausstellung des Éleveurs de Lapin de Race Pure. Das ist im Gierlenhirsch in Ilkirch, le 20. Event, ja. Gut. Wir werden die ganzen Informationen drauf schreiben und wir wollen euch noch gratulieren, denn ihr habt euren Preis bekommen von einem Viver-Kindle im Grand Est, gell, vor kurzer Zeit. Ja, voilà, vor 3 Wochen haben wir den Championnat Regional du Grand Est in Étival-Clairefontaine, das ist bei Saint-Dié. Und da sind 44 Sablé des Vosges gesessen. Das ist das Wunderschönste, also so viel sind gesessen. Und da haben wir bei les deux Barinois, wie wir gewonnen sind, der Ralf hat Champion Mâle gemacht. Champion de l'Est Mâle und ich Champion Femelle. Und noch dazu hat der Ralf Meyer Champion d'Élevage gemacht auf die ganze Ausstellung von der Hose. C'est-à-dire mit 380 Hosennummer hat man 5 Hosen selektionieren. Und da hat er abgegeben. Und da hat er Erster gemacht und ich habe noch Dritter gemacht da drinnen. Da sind wir ganz stolz über unsere Elsasser. Merci vielmals, Jean-Paul Zimmermann. Die halbe Stunde ist leider schon fertig. Wir werden das nächste Mal wieder von unseren Kindle und Hähner reden. Gern auf francebleuelsass.fr.
Schöne Weihnachten wünschen wir euch und einen guten Rutsch, gell, Jabol? Ja, also ich will jetzt schon alle schöne Weihnachten, einen guten Rutsch und den Aviculteur in unserer Zester. Alles Gute für nächstes Jahr und machen so wieder. Und bis bald, vive l'aviculture im Elsass. Salut zusammen. J'ai accepté par erreur ton invitation. J'ai dû me gourer dans l'heure, j'ai dû me planter dans la saison. Tu sais, j'ai confondu avec celle qui sourit pas, mais celle qui est belle, bien entendu. Et qui dit belle dit pour moi, tu sais, j'ai pas toute ma raison. Tu sais, j'ai toujours raison, tu sais, je suis pas un mec sympa. Et je merde tout ça, tu sais, j'ai pas confiance en moi, tu sais, j'ai pas d'espérance. Et je merde tout ça. Si tu veux, on parle de toi, si tu veux, on parle de moi. Parlons de ta future vengeance que t'auras toi sur moi, disons entrecoupé de silence. Qu'on est bien seul pour une fois, qu'on est bien parti pour une danse. Ça ira pas plus loin, tu vois, j'ai accepté par erreur ton invitation. J'ai dû me gourer dans l'heure, j'ai dû me planter dans la saison. Reste à savoir si on trace un trait, un point dans notre espace. Tu sais, j'ai pas toute ma raison. Tu sais, j'ai toujours raison. Tu sais, j'ai pas toute ma raison. Tu sais, j'ai toujours raison. Tu sais, j'ai pas toute ma raison. Tu sais, j'ai toujours raison. Tu sais, j'ai pas toute ma raison. Louise Attaque, ton invitation, France Bleu, Elsass.fr. Wir gucken gleich, was auf dem Internet los ist. France Bleu Elsass. France Bleu. Und immer an dieser Uhrzeit reden wir vom Internet. Und ihr wisst es ja, auf dem Land ist es immer eine Gewohnheit, ein paar Kännchen, Hähner, Enten zu haben. Hähner hauptsächlich. Dann haben wir alle Geld, frische Eier, es kostet nicht auch viel. Für einen Höhen bei einer Bäuerin zu kaufen, sie fressen noch die Rasteln dazu. Nur muss man nicht immer finden, wie der Stall mischt. Ja, das ist schon noch etwas. Und in der Stadt wird es auch wieder Mode, gell? Hähner auf dem Balkon zu haben. Wir waren vom Site von der Fehlzuster, von der Kleintier, Kleinvieh-Züchter vom Unterland reden. Das ist an dieser Adresse aviculture67.org. Es ist eine Föderation von 78 Vereinen, 5 Gruppen, 3000 Züchter, 81 Fehlzuchtausstellungen jedes Jahr. Ich werde alle Kontaktinformationen, Adressen von jedem Verein auf dem Site aviculture67.org finden. Ich werde auch noch die regionale Rassen finden. Meistens sind es die Üwe, der Hüppe de Sulz, der Boulard d'Alsace, der Mehlhäuser. Ja, es gibt noch ein Mehlhäuser, der Üwe. Und das ist Ant, das ist Höhen und der Sable de Vosges. Das ist ein Kännchen. Es ist eine Kreuzung eigentlich, aber der Zweck vom Fehlzuchter ist, uns eine reine Rasse zu behalten, wenn man schon etwas macht, dass man es gut macht. Es heisst ja Aviculture de Sélection auf Französisch eigentlich. Nur heisst es auch, dass die Reinheit von der Fischstücke Generation nach Generation von Düven, von Hähnern, von Enten und von Kännchen gehalten muss werden. Ich finde hier jede Information auf ihrem Site aviculture67.org und das stellen wir euch alles drauf auf ihrem Radiosender auf Elsass. Ist France Bleu Elsass. Du sind ihre Mehrtime. France Bleu Elsass. France Bleu. Es
und ein Prinz ist ganz allein. Und sein Schloss im 4. Stock, ein kleiner Raum. An der Wand, da hängt ein Spiegel und da schaut er dauernd rein. Und er fragt nach der Prinzessin, denn die ist abgehauen. Und ich frage dich, Spieglein, oh Spieglein, oh Spieglein an der Wand, ist die Schönste im Land durchgebrannt? Sitzt sie hinter den Bergen mit mehreren Zwergen Hand in Hand? Spieglein an der Wand, wo ist das Land? Oh, wo ist das Land? Später geht er in die Disco, wo er oft der König war. Und er trinkt aus seinem Kelch Whisky und Bier. Und dann schaut er kurz mal rüber in den Spiegel an der Wand. Und er glaubt, es ist Schneewittchen, doch die ist nicht mehr hier. Und ich frage dich, Spieglein, oh Spieglein, oh Spieglein an der Wand, ist die Schönste im Land durchgebrannt? Sitzt sie hinter den Bergen mit mehreren Zwergen Hand in Hand? Spieglein an der Wand, wo ist das Land? Oh, wo ist das Land? Und ich frage dich, Spieglein, oh Spieglein, oh Spieglein an der Wand, ist die Schönste im Land durchgebrannt? Sitzt sie hinter den Bergen mit mehreren Zwergen Hand in Hand? Spieglein an der Wand, wo ist das Land? Oh, wo ist das Land? Darum frag ich dich, Spieglein, oh Spieglein, oh Spieglein an der Wand, liegt die Schönste im Land jetzt wohl am Strand? Hinter Dünen und Bergen mit mehreren Zwergen braun gebrannt. Spieglein an der Wand, wo ist das Land? Oh, zeig mir das Land. France Bleu Alsace. France Bleu. We are searchlights we can see in the dark. We are rockets pointed up at the stars. We are billions of beautiful hearts, and you sold us down the river too far. What about us? What about all the times you said you had the answers? What about us? What about all the broken happy ever after? What about us? What about all the plans that ended in disaster? What about love? What about trust? What about us? We are problems that want to be solved. We are children
to be loved. We were willing, we came when you called. But man, you fooled us. Enough is enough. Oh, what about us? What about all the times you said you had the answer? What about us? What about all the broken happy ever after? Oh, what about us? What about all the plans that ended in disaster? Oh, what about love? What about trust? What about us? Sticks and stones, they may break these bones, but then I'll be ready. Neuigkeit vom Pink auf France Bleu Elsass. What about us? Und mehr? Was machen wir? Du sind noch ganz richtig auf France Bleu Elsass. Und wenn wir Breteln essen mit der Daniel Krebner-Werner, guten Morgen. Wir sind in der Bretelbachzeit, vor Weihnachtszeit und Adventszeit. Und hier reden wir von der Schwovenbretel. Weil ja oft, wenn ich als Lied so freue, wenn ich so was backen für Bretel oder wenn ich Bretel esse noch gerne, dann fangen sie oft an mit der Butterbretel und dann geht es schnell zu der Schwovenbretel. Schwovenbretel, Schwoven, das ist Souabe. C'est wortwörtlich, c'est das. Des petits gâteaux Souabe. Over. Wenn man leut, also bei den Schwoven, chez les Schwaben, wenn man dort leut, da gibt es kein Schwabengebäck oder Schwabenbrötchen, das gibt es nicht binnen. Aber heutzutage auf jeden Fall nicht. Mit dem Rezept da, mit Zimt drin und spielt gerobte Zitronen oder ein bisschen Schnaps oder Rum oder was man hin macht, vor allem Zimt und natürlich Eier und Mehl und Zucker. Früher, ganz früher, das habe ich dann gefunden, ganz alte Kochbücher. Ich bin in die Bibliothek gegangen, überall, in Deutschland, und da habe ich es irgendwo gefunden. Es hätte Schwabenbrötchen gegeben, aber ganz früher. Auf jeden Fall heutzutage, so redet man, es gibt die Sorte Bretel, es gibt so ähnliche Bretel. Aber diesen Bretelnamen gibt es nicht auf Deutsch. Noch haben wir im Elsass, wir haben die Schwovenbretel. Ja, und natürlich die Bretel können ja noch einmal horischen, wie sie knuspern auf francebleuelsass.fr mit der Daniel Krebner-Werner. Und ich glaube, Simon, wir bleiben bei den Breteln noch auch. Genau, Pierre, es gibt Kokosbreteln noch auch, das sind auch praktisch. Wissen Sie warum? Nein. Da, wo man Breteln backt, Schwovenbreteln, hat man viel Eiweiß übrig. Ja. Und dann weiss man nicht, was machen. Man wirft es da nicht fort. Nein. Man kann sie in den Katz gehen oder im Hund oder in den Hühner, von müssen sie mal. Aber man kann auch gute Kokosbreteln machen für die Aufnahmen, auflesen, die Eiweiß. Und mit dem Jean-Michel Obrecht waren wir nachher nach den Nachrichten von den 10 reden, also von den Kokosbreteln. Seid ihr dabei mit der Simon, gleich nach der 10 auf francebleuelsass.fr. Mon beau sapin, roi des forêts, que j'aime ta verdure. Quand par l'hiver, bois et guérets sont dépouillés de leurs attraits. Mon beau sapin, roi des forêts, tu gardes ta parure. Toi que Noël planta chez nous au saint anniversaire, joli sapin comme ils sont doux et
Der Trixon Duo, France Bleu Elsass, Mon beau sapin, oh Tannenbaum. Ja, die schönsten Weihnachtslieder sind alle auf ihrem Radiosender francebleuelsass.fr und mit der Applikation France Bleu. France Bleu Elsass. Wir haben heute Freude. Der Matzkat zu begrüßen. Guten Morgen, ja, Matzkat? Guten Morgen, ja. Wir sind ganz stolz, dass du auf Elsass, auf France Bleu Elsass zu haben. Dann, ich bin berühmt seit Jahren. Ich habe mit einer Sendung mitgemacht, vor Jahren. Wie heißt das wieder geheißen? The Voice? Oder, The Voice oder Stimme. Stimme, ganz einfach. Du sind ja bekannt worden mit ihrem Skat und ich habe CD Matzkat-Therapie. Das ist ein bisschen schwer auszusprechen, Matzkat-Therapie. Ja, ist die Musik richtig Therapie für euch? Ah ja, ganz genau. Ja, ich weiß nicht, da brauchst du doch keine Therapie. Sie sind immer am Lachen, am Lächeln, sind immer fröhlich. Vielleicht, weil ich viel Musik mache. Das kann eine gute Antwort sein. Ja. Wie lange hat er daran geschafft mit Ihrem neuen CD? Es sind viele Jahre Arbeit, aber ich habe Zeit genommen für Mini-Lieder jetzt zu komponieren, für Text auch viel Arbeit und mit der ganzen schönen Band. Meine Freunde, der Mathieu Dierne, der Gregoriot, der Jean-François Intro. Beste Musikant, Profi-Musikant, wie es gibt in Elsass. Ja, es ist schon viel Chance. Ja, und du hast ja 14 Titel da drauf. Ja. Immer in derselben Stimmung oder gibt es eine andere, traurige Stimmung? Oder? Nein, jeder Titel ist c'est une petite bulle, quoi. C'est, voilà, wie sagt so Einzelheit? Ja, Apartix. Und ich bin sehr froh, weil sich die ganze CD hebt zusammen, so sich wirklich Eine Einheit, also. Einheit, ja. Und das ist ganz rart. Ich höre uns Zeug momentan, mit «Moi je m'en fous» manchmal. Und ein Liedl, wie man doch vielleicht hören war, ein kleiner Auszug, aber wie nicht da drauf ist, die wilde Stimme, von dem reden wir in ein paar Minuten natürlich auf francebleuelsass.fr. France Bleu Elsass. Ich hab keine Zeit, du hast keine Zeit. Ne ganze Zeit, es geht alles schnell, ja viel zu schnell. Hopp, hopp, was im Galopp, plutôt un extrait Ja, man wäre krank, nie zufrieden, nummer schaffen ist dann ist doch interessant. Nimm doch ein bisschen Zeit, los jetzt Sorgen auf der Seite, denk an schöne Sorgen, sollst das machen, ich hab keine Zeit, du hast keine Zeit, ne ganze Zeit, es geht alles schnell, ja viel zu schnell. Hopp, hopp, uns im Galopp, es wird gejäscht, uns mega gejäscht. Ja, wir wären krank, nie zufrieden, nummer schaffen ist dann ist doch interessant. Immer Zeit gewinnen, manche Leute Späne, kannst auch langsam machen, sollst das machen, ich hab keine Zeit, du hast keine Zeit, es ne ganze Zeit, es geht alles schnell, ja viel zu schnell. Hopp, hopp, und im Galopp, es wird gejäscht, uns mega gejäscht, ja, wir wären krank, nie zufrieden, nummer schaffen ist dann ist doch interessant. Leu doch nicht immer auf Tür, sonst wird's Leben viel zu süß. Es gibt nix übers Lachen, sollst das machen. Ich hab keine Zeit, du hast keine Zeit. Ne ganze Zeit, es geht alles schnell, ja viel zu schnell. Hopp, hopp, als im Galopp, es wird gejäscht, als mir gejäscht. Ja, wir wären krank, nie zufrieden, nur mal schaffen ist dann dies noch interessant. Interessant ist alle geil zu schaffen, gell? Wir sind miteinander auf francebleuelsass.fr. Ich kann ja das sagen, ja, schaffen, Hiesle, Service im Elsass. Wir sind heute mit dem Matzkat, der hat seine neue CD Matzkat-Therapie veröffentlicht. Und mit France Bleu, wir sind ja sogar hier auf dem CD drauf. Und wir haben ein kleiner Auszug, wie ich vielleicht schon kenne, «Moi je m'en fous» vom Matzkat. Ça
fait décroche pas. Des bosses et des bleus, c'est pas que de la ouate. J'ai vécu un peu, je ne suis pas Socrate, mais la vie, je sais que c'est pas toujours bad. Non, je vous raconte un peu ma copine Agathe. Moi, je m'en fous, ein kleiner Auszug. Wir wollen noch ein bisschen mit dem Matzkat reden. Wir können ja 3 Minuten hier stehen und so ist natürlich. Ich habe eine bestimmte Technik, wie in ihrem Namen ist. Das ist das Skat. Von wie kommt es daher? Ah, das kommt vom, wenn man singt ohne Wörter. Ja. Das hat der Armstrong gemacht oder das Ella Fitzgerald. Ja, ja. Viel. Hört man viel im Jazz. Ist das also Improvisation? Ja, Improvisation, so Genre. Also das machen wir da müssen wir alles wissen, wie das geht, wie das wird. Das ist nicht so einfach. Elsässischen Reden und das ganze Französisch, Elsässisch, man weiß nicht mehr, ja. wie man reden soll. Welche Spruch, was man ist. Dann redet man einfach keinen Spruch mehr. Wenn ich so Skat mache, live oder auf einer CD, ist das totale Improvisation oder wissen ihr, wie ihr rankommt? Es ist immer, ja, es kommt drauf an, aber es ist viel Improvisation, weil das habe ich sehr gern. Ja, und die steht fest, das ist aufgenommen auf dem CD Matzkat Therapie. Ich sehe noch im Jury von der Stimme. Das waren wir noch erwähnen. Und am nächsten Freitag, nach dem Freitag, wie kommt noch ein Konzert. Da ist eine Überraschung. Ich kriege alles gesagt in 2,5 Minuten. Aber zuerst höre ich mal noch den Matzkat, wie auf Elsassisch singt. Ah. France Bleu. France Bleu Elsass. It's a song for you, pas de panique. Si tu ne comprends pas tout, welche Stimme. It's a song for you, un chant ethnique dans notre langue de Sioux. Saint-Jean, welche Stimme. Mehr will es singen, all night long. So long wie Mama kennt, so long, so long. Welche Stimme, it's a song for you, pas de panique. Si tu ne comprends pas tout, welche Stimme, it's a song for you, un chant ethnique dans notre langue de Sioux. Wir sind die Kinder, welche Stimme, mais bei der Wunde, wenn man traut das. Wilde Stimme mit dem Matzkat auf France Bleu Elsass. Ein so gefunden, große Komödie. Und gleich geht France Bleu Elsass am Television durch. Ein ganz schöner Herweg, guten Morgen alle. Heute haben wir die Freude, den Matzkat im Studio von France Bleu Elsass zu haben. Der Matzkat, wie eine neue CD veröffentlicht hat, Matzkat Therapie. Das ist ein schöner Name für Ihre CD, gell? Ah, merci, merci. Und 14 Lieder haben wir da drauf, singen nicht nur auf Französisch? Ja, leider, aber fast ein bisschen auf Englisch auch. Ah ja, auf Englisch auch. Ja, mit dem berühmten Don't Worry, Be Happy, wie er vor Jahren in The Voice gesungen hat. Ja. Das steht ja fest, wo können wir es da finden? Überall. Überall? Überall. Überall haben sie es. Das ist ein schönes Weihnachtsgeschenk, oder? Ja. Also 14 Lieder vom Matzkat natürlich dabei und es gibt noch ein Konzert an dem Freitag. Ja, ja, das ist eine Überraschung. Ja, wissen wir nicht, wo es ist? Nein, noch nicht. Das ist jetzt komisch, du war nicht ganz spannend, aber ich glaube, auf France Bleu Elsass können wir ein paar Eintrittskarten gewinnen, gell? Genau. 4 Personen werden immer mit Namen kennen. Es ist an dem Freitag. Wir können schon ein bisschen wann sagen.
Es ist am Freitag mit der O2 allebei. Ja, genau. Also, das ist schon einmal fest. Und wenn ihr das Radio hört, ist egal, dass ihr die Plätze gewinnen könnt. Und natürlich sind ihr heute der Präsident vom Jury, vom Stimmen. Ich freue mich für die zweite Edition. Ja, es ist schon zweit. Ich habe viele Leute geholfen das letzte Jahr als Coach, gell? Ja. Und ja. mit dem Elsassischen, das Leute ist am Schöne Herzen. Stimme und ja, es ist, ich freue mich. Und es ist immer... Das letzte Jahr haben wir mehrere Stile gehabt, gell? Von allen Altern, von allen Gegenden sind sie gekommen. Wir hoffen das Jahr auch. Ja, natürlich. Haben wir schon ein paar Maquetten horischen dürfen? Nein, ist noch nicht. Wir haben bis am 15. Januar, dass ihr ihre Lädchen uns schicken, gell? Der Mats geht frei, jetzt ist auch drauf, der ganze Jury sowieso. Und wir wären gerne hören können, an dem Freitag horischen Radio, ihr könnt ihre Plätze gewinnen, gell? Für in Straßburg. Das dürfen wir sagen, dass es in Straßburg ist, Eriks, gell? Ja. Also, Eriks in Straßburg, seid dabei. Ich bin natürlich euch eingeladen, RW, dass ihr hier mitmacht, dass ihr den Matzkat sehen könnt, wenn ihr Gesandung habt, gell? Ein ganz schöner Tag, Jali. Und bis nächstes Mal, bis morgen auf France Bleu Elsass. Salut, bis aber. France Bleu. Der Jean-Marie Hingert, das Zuckerbeck von Sannenbord uns an dem Freitag Anisbredle. Wir wollen sie nach Güterrotfolie, für das die Anisbredle den Stolle bekommen. Mit Müll und Nas zu hören zwischen 10 und halb 11, wann sie schnaselt. Im Elsass ist jetzt los.